Es ist eine lange Geschichte, doch es lohnt sich, sie zu hören. Um die weitläufige Stadt Midgar mit Energie zu versorgen, zapfte der Shinra-Konzern den Lebensstrom des Planeten an und wandelte ihn mit seinen Reaktoren in Mako um. Der Planet schrie um Hilfe, doch kaum jemand vernahm sein qualvolles Flehen. Nur Avalanche, eine Anti-Shinra-Gruppierung, wagte es, sich gegen den Konzern aufzulehnen. Zu ihnen gehörte Cloud Strife, ein ehemaliger Soldat Shinras, der sich inzwischen als Söldner verdingte. Er schloss sich der Gruppe an, um einen Mako-Reaktor zu zerstören. Dabei lernte er auch ihren Anführer Barrett kennen. Inmitten der Wirren nach dem ersten Anschlag begegnete Cloud einem Blumenmädchen namens Aris und traf auch wieder auf seine Kindheitsfreundin Tifa. Und so nahm das Schicksal seinen Lauf. Den ersten Erfolg gerade gefeiert, nahm Avalanche sofort den nächsten Reaktor ins Visier. Doch damit spielte die Gruppe Shinra unbewusst in die Hände. Der Konzern rächte sich, indem er einen ganzen Sektor zerstörte, tausende Menschen tötete und alles den Rebellen in die Schuhe schob. Gute Freunde starben. Doch zum Trauern blieb keine Zeit. Shinra entführte Aris, fest entschlossen, mit ihr das ersehnte, verheißene Land zu erreichen. Denn als letzte Verbliebene der Zetra war sie die Einzige, die den Weg dorthin weisen konnte. Zu diesem Zeitpunkt schloss ich, ein weiterer Gefangener von Shinra, mich Avalanche an und half bei Aris' Rettung. Auf unserer Flucht trafen wir auf einen totgeglaubten Mann. Den gefallenen Kriegshelden Sephiroth, der den Planeten für sich beanspruchen wollte. Wir standen nun vor einem Scheideweg. Sollten wir uns dem Schicksal beugen oder uns von seinen Ketten befreien? In einem erbitterten Kampf gegen Sephiroth ließ Cloud seine Klinge niederfahren, um den Weg in die Zukunft zu öffnen. Am Ende des Kampfes und von den Fesseln des Schicksals befreit, standen wir vor dem Unbekannten, einer Welt der grenzenlosen Freiheit. Dies war der eigentliche Anbeginn unserer Reise in das große Unbekannte. PlayStation.